Zwischen lieblichen Schwarzwaldhöhen liegt friedlich eine alte Stadt. Vor fast 1000 Jahren gründeten Zähringer Herzöge Willingen. Schon früh Heimat der Uhrmacherei beherbergt die Stadt noch heute eine alte Uhrmacherstube. Bekannt ist Willingen durch sein Narrentreiben zur Fastnachtszeit. Schon im Spätherbst beginnt der Schemen, das heißt Maskenschnitzer, mit der Arbeit. Von Weihnachten ab hat der Schemenmaler alle Hände voll zu tun. Die Sachverständigen. Still fließt das Leben der alten, schönen Stadt, bis mit einem Schlag die Fastnacht zu sprudelndem Leben erwacht. Hier lebt sich in alten, seit 1560 erhaltenen Bräuchen die gesunde Fröhlichkeit eines urwüchsigen Volksschlags aus. Ein besonderes Ereignis. Die historischen Narrenzünfte Baden und Württembergs besuchen sich. So geben sie hier auf dem althistorischen Münsterplatz sich ein Stelldich ein. Bei den nach alter Sitte in jeder Zunft verschiedenen Tanzschritten des Narro tönen Schellen, die zusammen etwa 50 bis 60 Pfund wiegen. Der Willinger Narro trägt meist eine lächelnde Holzmaske, die sich durch Generationen fortgeerbt hat. Grimmiger sieht ein anderer Willinger Maskentyp aus, Surhebel genannt. Die Willingerin erscheint mit freundlicher Stoffmaske entweder in ihrer schönen althistorischen Tracht oder als runzliges altes Weib mit Holzmaske, Morbili genannt. Der Butzesel stellt den scheidenden Winter dar. Die Wurst besorgen Fastnachtsauskehr. In wildem Treiben jagen sie durch die Stadt. Ein Kernstück der Willinger Fastnacht ist das Strählen. Der Narro hält dem Bürger in witziger Rede seine im Laufe des Jahres begangenen Missetaten vor. Die Willinger Narros haben ihren Bürgermeister erwischt. Auch die Gäste im Wirtshaus werden nicht geschont. Müde kehrt der Narro nach verrauschtem Feste heim.